So, habe die Ehre und grüßt euch wieder zu Astroneer, das zurzeit irgendwie das ist, was am meisten geschaut wird oder so, weil es mir einfach Spaß macht, weil ich sonst so viel während des Streams mach. Hab ich mir überlegt, dass wir das jetzt halt täglich machen, weil ich mir denk, weil es halt, huch, da kurz wieder, weil's, jetzt kann ich das Rennen nicht. Weil's mir einfach mehr Spaß macht, so, weil ich dann wieder die ganze Zeit nix tue und dann weiß ich wieder nicht, was ich tun wollt. Ah, jetzt muss ich da erstmal ein bissel rumrennen. Kann ich euch schon mal sagen, was wir da jetzt gemacht haben. Also im letzten Stream, das war die Woch irgendwann mal. Also die Woch vom 12. zuvor. Okay. Da haben wir dort, haben wir jetzt schon mal übelst viel weggehört. Ich hab mir überlegt, dass wir vielleicht, lass mich da mal um. Also ich werd das direkt so als Brücke bauen, dass ich da unten drunter, den mach ich weg. Da geht's dann auch runter und da haben wir so zugemacht, dass man in die Höhle reinkommt. Dass es jetzt ein bissel ausschaut wie so ein Damm oder so, mehr oder weniger. Aber schauen wir mal, wie's wird. So, da waren wir in der Höhle und haben wir noch nach Proben gesucht, dann haben wir noch zwei gefunden, haben wir zwei Proben gefunden, die hab ich schon durch. Und die Schubdüsen haben wir gefunden. Ich weiß halt nicht, wie die funktioniert. Also, bis jetzt. Gut, so, dann haben wir jetzt halt natürlich 3645 Bytes. So, was wollten wir jetzt machen? Wir wollten, glaub ich, den da machen. Dass wir mal rundum fahren können. Dann wollten wir die Batterie wollten wir machen, die ist aber, glaub ich, noch zu teuer. Die kostet 6000. Was können wir noch mit 1200 Bytes machen? Ein Filter. Schauen wir mal erst noch, was wir noch machen können. Den haben wir einen mittelgroßen Generator da. Was haben wir da noch zu machen? Geländeanalysator, da weiß ich nicht, für was der ist. Handelsplattform, die werden wir jetzt erstmal nicht brauchen. Die sind das, ah, okay. Bum, bum, bum. Was ist da noch? Das ist nichts. Boost-Modus, schmale Anpassung, breite Anpassung, Ausrichtungsmodus. Ja, das, ja, sonst haben wir eh nichts, was wir machen können. Dann machen wir jetzt einfach mal den Filter da. Weil wir eh sonst nichts haben zur Zeit mehr. So. Gut. Kann man den dann da machen? Für was ist der Filter? Das tut mich jetzt mal interessieren. Ah ja, und wie man es vielleicht sieht, wir haben ein bissel gefarmt. Haben jetzt zwei Lager voll mit Gemisch. Da haben wir ein bissel Harz noch, weil wir zurzeit eh nicht so viel brauchen. Und jetzt machen wir mal den Filter, weil ich wissen tät, wie der funktioniert. Ich glaub, die funktioniert wie Ding, oder? Wie die Energiezellen, die wo wir schon mal gemacht haben. War auf alle Fälle ganz nice, wenn das so funktionieren tät. Dann. Oh, wir können jetzt Rover machen. Stimmt, was brauchen wir dafür? Sonst kann man eh nichts machen. Vier Gemisch braucht man. Den nehmen wir gleich mal mit. Da kann man nämlich gleich mal ausprobieren, ob wir da oben kommen und dann wieder raufkommen. Hui. Bin jetzt mal gespannt, ob das so hinhaut, wie ich mir das vorgestellt hab. Huch. Okay. Lass ma den mal aufladen. Ach, ich kann den, hätt ich da direkt so drauf tun können, okay. Ich hätt jetzt auf den das so draufdrucken können. Natürlich auch interessant. Da hätt ma nämlich den, obwohl doch, den hätt ma braucht für das Lager. Aber kann ich da jetzt, da haben wir mal das Lager. Kann ich das jetzt da drauf tun? Oder nicht? Jawohl, das geht. Dann haben wir acht mehr Plätze, die wo wir mitnehmen können. Ah, okay. So, das schauen wir jetzt mal, ob das geht. Ah, Mann, hey. Wenn ich nach vorn lenk, möcht ich nach vorn fahren. Verstehst du das? Okay. Ah. Müssen wir da wieder raus. Okay. Okay, das ist ein bissel unhandlich zum Fahren, aber das ist, glaub ich, kein Problem. So, da Leute. Dann tät ich mal sagen, wir brauchen unbedingt die Batterie. So, die Batterie braucht wie viel gleich nochmal? Ja, die ist noch nicht. Oh nee, wie ich mir das gewohnt hab. Das. Mittelgroße Batterie braucht 6000 Bytes. Braucht wahrscheinlich auch Lithium, so wie die andere. Ja. Schauen wir mal. Wo fahren wir jetzt hin? Ah, das nervt mich einfach so. Ich möcht so fahren wie. Ich geh davon aus, wie ich drauf sitz auf dem Auto, nicht wie Ding. Sollt ma eventuell die Windradl mitnehmen. Oder e Windradl. Ja, überall Stecker. Jawohl. Nicht das. Nein, das wollt ich nicht. Jetzt. Den doch, den kann ma eigentlich mal da lassen. Okay, mal. Hallo. Dankeschön. Ach, das lassen wir jetzt mal. Noch wenigstens ein bissel Licht. Puh. So. Dann tun wir so eins mitnehmen. Warum dust denn du? Ach, die dut jetzt von dort Strom, okay. Okay. Okay, ich kann noch mal kurz meine Tür aufmachen. Weil's schon wieder 1000 Grad drin hat. Wie soll jetzt das sonst sein? Warum ist eigentlich da kein gescheiter Sound? Weiß nicht. Mach mal auf 30 gehen, das macht mal so. So, da ladt's. Dann haben wir die 10 oder so. Gehen wir mal zu dem Berg da hinten, da waren wir zwar schon mal mit dem Ding. Uhuhu. Da war jetzt halt noch Harz. Da kann man in dem Ding eine. Ey, ich druck vorwärts, siehst du das, Spiel? Was ist denn da? Oh, die Steuerung, die ist echt gewöhnungsbedürftig. Was ist denn das? Das ist irgendwas. Aha. Huch. Aha. Können wir da. Oh fuck. Natürlich hab ich nichts dabei. Ich hab nicht mal einen Kanister dabei. Meine Güte. So wird's wieder intelligent gemacht. Der war halt auch wieder. So. Genau, und jetzt fällt's in die andere Richtung wieder. Hallo? Kann ich. Ich mach das mit dem Kanister halt das. Hallo, ich druck da. Kanister Harz. War da nicht irgendwo Harz da? Dann mach ich schnell einen Kanister, weil ich brauch was. Gut. Dann machen wir schnell einen Kanister. So, Platz. Es wird recht Nacht. So, jetzt müsst das schon eindeutig besser gehen. Kann ich das? Hallo? Das muss doch aber gehen, oder? Haha. Geht doch. Nein. Oh Mann, jetzt hat's endlich mal hingekackt. Ja. So muss bleiben, du Scheißding. Was macht auch noch? Es is grad gegangen gewesen, komm schon. Okay, jetzt bewegt sich grad gar nix. Boah, is das anstrengend, also. Jetzt warten wir erstmal, oder? Und dass jetzt dann was ausgeht. Weil der Filter is auch schon weg. War so, wie ich mir gedacht hab anscheinend. So ein Notding mehr oder weniger. Hallo? Bin ich denn jetzt? So. Hä? Ach. Sonne schon wieder? Ja. Ach, ich muss. Das blinkt jetzt auch nicht, gell? Ich glaub, dass das am Tag sein muss. Und dass die aufgerichtet werden müssen. Hä? Hallo? Jetzt vielleicht nicht irgendeinen Scheiß machen. Aber ich muss wieder weiter auszoomen. Möchte ich es jetzt machen, da? Ist mir jetzt egal. Damit is wieder weg. Hallo. So. das überhaupt was bringt. So, jetzt kommt die Sonne. Jawohl, so wollt ich das. Geht doch. So. Was tun ma da noch? Unten noch ein bissel hin. Wie? Sag einfach wie. Fahr einfach wieder um. Das war wieder klar. So, und jetzt? Tut doch nix. Wie funktioniert das? Oder brauch ich da irgendwas Spezielles dafür? Weiß net. Wenn ich das mal so Wagen da wieder aus, weil steht ja schon lang genug rum. Die Folge ist auch schon vorbei, Mann. Okay, also. Dann ist das ja eh schon die Montagsfolge. Und dafür kommt jetzt Samstag keine. Samstag, Sonntag kommt dafür gar nix. Vorerst mal. Aber es kommt eventuell, also es kommt noch was Neues und eventuell noch was Neues. Da ja Portal vorbei ist, kommt schon was anderes. Das nehmen wir aber im Stream auf. Und das andere sehen wir dann schon. Und eventuell, wenn jemand weiß, wie das funktioniert, kann er sich gern melden. Also, ciao, bis morgen. Habt einen schönen Tag. Also, pfiat di.